Tante hat gerade angerufen. Karunas Zustand ist immer noch kritisch. Das ist einfach nicht richtig. Wir hätten keine Anzeige erstatten sollen. Warum denn das nicht? Warum hätten wir das nicht tun sollen? Hätten wir nichts tun sollen, nachdem wir erfahren haben, wer hinter dieser ganzen Sache steckte? Es ist doch so. Wir haben nur Anzeige bei der Polizei erstattet. Und das ist jetzt eben der Lauf der Gerechtigkeit. Es ist natürlich nicht schön, dass Karuna verhaftet und dann im Gefängnis verletzt worden ist. Aber wir können uns jetzt auch nicht in die Polizeiangelegenheiten einmischen. Wir sind verantwortlich für das, was passiert ist. Natürlich hat Shoria uns Sushil und Mira genommen. Aber wenn wir ihm jetzt seine Mutter nehmen, sind wir auch nicht besser, oder? Meghsharma, heb dir deine Tränen lieber auf. Sollte ich meine Mutter verlieren, dann wirst du wirklich sehen, wozu ich in der Lage bin. Dann wirst du deine Tränen noch brauchen. Shoria, bitte glaub mir doch. Ich wollte nicht, dass so etwas passiert. Ich wollte doch die Anzeige selbst zurückziehen. Shoria, lass es mich doch dir bitte erklären. Willst du es mir erklären? Um mich noch mehr zu verletzen, oder was? Meghsharma, ich bitte dich. Seit einer Woche ist dir erklären zu dürfen. Ich habe mich entschuldigt. Ich habe gesagt, dass es mir leid tut. Aber dir ist das alles völlig egal gewesen. Ich war bereit, die gerechte Strafe für den Fehler, den ich vor 12 Jahren gemacht habe, anzunehmen und ins Gefängnis zu gehen. Aber nein, mich zu bestrafen hat euch natürlich nicht gereicht. Deshalb lasst ihr jetzt meine Mom leiden. Meine Mom hatte nichts mit dem Unfall zu tun. Sie hat einfach nur ihren Sohn beschützt. Sie hat mich geschützt, obwohl ich noch nicht mal ihr echter Sohn bin. Aber wegen mir, ihrem Sohn, und nur meinetwegen, ist sie jetzt im Krankenhaus. Und fühlt ihr euch jetzt besser? Jetzt habt ihr doch eure Rache, oder? Erst schickt ihr meine Mom ins Gefängnis und jetzt kämpft sie um ihr Leben. Sind wir damit quitt, ja? Seid ihr jetzt zufrieden? Du hast meinetwegen deine Eltern verloren, oder? Hm? Und das ist jetzt eure Rache? Ihr bringt meine Mom in Schwierigkeiten? Sind wir damit jetzt quitt, ja? Frei nach dem Motto Auge um Auge, ha? Familie Sharma hat gewonnen. Ihr habt gewonnen. Ihr habt eure Gerechtigkeit. Jetzt seid ihr doch zufrieden, oder? Oder? Los, Applaus.
Das habt ihr sehr gut gemacht. Komm, mach schon. Applaus, Applaus. Du hast doch gesagt, dass du mir niemals vergeben werden kannst. Hm? Meg, schau mal, ich werde dir und deiner Familie das hier niemals vergeben. Ihr hättet das Leben meiner Mom nie aufs Spiel setzen dürfen. Ich bin die ganze Zeit wirklich nett zu euch gewesen. Aber jetzt lernt ihr meine schlechte Seite kennen. Ich glaube, wir gehören nicht zusammen. Doktor, meine Mom bleibt nicht hier. Aber Sir... Ich will nichts hören. Ich habe mit dem Commissioner gesprochen. Ich nehme meine Mom mit nach Hause. Aber sie ist am Beatmungsgerät. Shorias Haus ist besser als dieses Krankenhaus. Wirklich. Er wird alles organisieren, was sie brauchen könnte. Wir kümmern uns besser um Karuna, als dieses Krankenhaus es überhaupt könnte. Mr. Khanna, Sie können sie nach Hause bringen. Aber denken Sie daran, sie steht unter Hausarrest. Wenn Sie versuchen, sie ins Ausland zu bringen, dann werden Sie bestraft. Sie haben wirklich Nerven, mir sowas zu sagen, nach allem, was meiner Mom unter Ihrer Aufsicht zugestoßen ist. Machen Sie einfach nur Ihre Arbeit, ja? Der Commissioner wird Sie bald anrufen und sagen, dass Sie Wachen vor meinem Haus postieren sollen. Vicky, kümmere du dich um die Formalitäten, ja? Ich bringe Mom nach Hause. Okay. Und Vicky. Niemand darf zu Mom. Niemand außer unserer Familie. Wirklich niemand. Die Wahrheit ist ans Licht gekommen. Aber eine gute Sache hat das alles. Shoria und Meg hassen einander. Und wenn sie genauso weitermachen, macht das unsere Aufgabe sehr einfach. Shorias Wut bedeutet für Meg und ihre Familie den Untergang. Aber eins müssen wir noch tun. Was müssen wir tun? Wir müssen uns zurücklehnen und diesem Drama weiter zusehen. Das klingt gut. Komm her, schlag ein. Hey! Du Blöde.
Seid ihr jetzt etwa alle völlig durchgedreht? Unglaublich! Das hier ist Meheks Haus. Wir sind ihre Familie. Sie hat nichts mehr mit Shorias Familie zu tun. Wie könnt ihr sie denn nur in sein Haus gehen lassen? Einerseits sind wir mit den Kannas im Rechtsstreit und auf der anderen Seite versucht ihr sie zu besänftigen? Ich habe ihr die Erlaubnis dazu gegeben. Meg ist kein Kind mehr. Sie ist verantwortungsvoll. Sie kann ihre eigenen Entscheidungen treffen. Und sie hat immerhin in diese Familie eingeheiratet. Shoria ist ihr Mann. Ich akzeptiere diese Hochzeit nicht. Die Hochzeit ist inzwischen null und nichtig. Wir haben ab jetzt nichts mehr mit dieser Familie zu tun. Wegen eines Unfalls, der sich vor 12 Jahren ereignet hat, wird die Mutter des berühmten Hoteliers Shoria Khanna, Karuna Khanna, gerade verhaftet. Warum haben Sie Mehek belogen? Antworten Sie uns. Sie haben sie belogen, damit sie heiratet. Du schaffst es, Mom. Meg Sharma. Mich in dich zu verlieben, war der größte Fehler meines Lebens. Dr. Jayesh, setzen Sie sich. Dr. Jayesh, wann ist meine Mom wieder gesund? Kann ich sie mit ins Ausland nehmen? England, Amerika, Im Moment Fidschi? kann ich leider noch nichts sagen. Ich kann nur sagen, dass Sie im Moment sehr stark sein müssen. Einige Menschen erholen sich und können ohne Beatmungsgerät. Andere haben nicht das Glück. Geben Sie ihr die Medikamente und achten Sie auf den Monitor. Wir werden uns gut um sie kümmern. Vicky, begleite Dr. Jayesh nach draußen. Du bist schon wieder hier? Warum kannst du uns nicht in Ruhe lassen? Shoria, bitte. Bitte lass mich an Karunas Seite sitzen. Bitte lass mich nach ihr sehen, ja? Bitte. Warum? Bist du immer noch nicht zufrieden? Hast du mich nicht gefragt, wie ich mich wohl fühlen würde, wenn meine Eltern durchmachen müssten, was deine durchgemacht haben? Schau her, meine Mom kämpft um ihr Leben. Bist du zufrieden? Bist du glücklich? Sie liegt im Bett. Dein Wunsch ist in Erfüllung gegangen. Shoria, bitte. Lass dein gespieltes Mitleid. Lass dieses Theater und verschwinde! Shoria! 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 Nein! Shoria, bitte! Shoria! Shoria, bitte, du verstehst mich absolut falsch! Shoria! Sei still. Mir ist jetzt klar, was für ein Mensch du bist. Shoria, wir sollten nach deiner Mom sehen. Versteh doch, deine Mom geht im Moment vor. Bitte, Shoria! Habt ihr an sie gedacht, als ihr die Anzeige erstattet habt? Habt ihr darüber nachgedacht, wie eure Rache an mir, meiner Mom, schadet? Habt ihr nicht. Macht dir keine Sorgen um sie. Ich kümmere mich um sie. Du gehörst nicht zu uns. Halt dich raus.
Deine Wut und dein Hass sind berechtigt. Du hast das Recht, mich so zu verletzen. Shoria! Bitte lass mich jetzt bei meiner Schwiegermutter sein. Bitte. Hör zu. Deine sogenannte Schwiegermutter kämpft deinetwegen. Gerade ums Überleben. Sie hat mich geschlagen, weil ich auf deiner Seite war. Und was hast du getan? Hm? Du hast dich mit deiner Familie verbündet und sie ins Koma befördert. Warum hast du das getan? Hm? Sag es mir doch. Hast du versucht, dich für meine Fehler von vor 12 Jahren zu rächen? War das dein Plan, Mehek? Mehek Sharma, ich war noch ein Kind. Ich war bereit, für meine Fehler bestraft zu werden. Aber nein, ihr seid doch so vernünftig. Warum habt ihr das getan? Warum? Diese Frau wird gerade dafür bestraft, mich geschützt zu haben. Und dazu kommt noch, dass ich nicht mal ihr echter Sohn bin. Meg, verschwinde jetzt. Ich möchte nicht mehr mit dir reden. Ich sagte, verschwinde! Ich will nicht mit dir sprechen. Geh! Shoria! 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 Hör zu. Deine sogenannte Schwiegermutter kämpft deinetwegen. Gerade ums Überleben. Und was hast du getan? Hm? Du hast dich mit deiner Familie verbündet und sie ins Koma befördert. Diese Frau wird gerade dafür bestraft, mich geschützt zu haben. Und dazu kommt noch, dass ich nicht mal ihr echter Sohn bin. Mach dir keine Sorgen um sie. Ich kümmere mich um sie. Du gehörst nicht zu uns. Halt dich raus. Mehek kommt zurück. Shoria hat sie weggeschickt. Seid ihr jetzt zufrieden? Seid ihr jetzt alle glücklich? Ich habe ja gesagt, es ist ein Fehler, Mehek dahin gehen zu lassen. Wir haben zugelassen, dass Shoria uns beleidigt. Bitte, wenn ihr alle wieder zur Vernunft gekommen seid, sollte Mehek diese Scheidungspapiere unterschreiben und wir verbannen Shoria aus unserem Leben. Ravi, was sagst du denn da? Karuna kämpft um ihr Leben. Und du sagst, Mehek soll sich scheiden lassen. Wir sollten erst mal abwarten. Was willst du tun, Kanta? Hm? Sollen wir weiter mit ihnen in Kontakt stehen? Sollen wir zu ihnen gehen und fragen, wie es Karuna geht? Sollen wir nach ihr sehen und mit der Scheidung warten, bis es ihr wieder gut geht und bis sie wieder ganz gesund ist?
Mehek entscheidet selbst, ob sie sich von Shoria scheiden lässt oder nicht. Und wenn sie sich scheiden lassen will, dann unterstützen wir sie alle.